Ah, jo, meine Freunde. Was geht ab? Der nächste ist hier mit The Evil Within. Part Nummer 4 ist es jetzt. Ich nehme direkt hier diesen Part direkt noch an Part 3 hinten dran auf, weil ich einfach gerade so richtig Bock drauf habe. Deswegen geht's auch direkt weiter. So. Ich meine, ich bin immer noch total fasziniert von dieser Kameraführung, ne? Ich finde das affengeil. Oh mein Gott. Bitte, lasst euch bloß nicht stören. Oh shit. Na, das war jetzt eher unlustig. Wo kommen die denn alle jetzt bitte her? Ich hätte nicht einfach so drauf losrennen sollen. Scheiße, nichts wie weg von hier. Gottverdammt! Einfach keine Munition verschwenden für wegrennen. Ui. Also muss ich im Spiel machen können. So ein Scheiß. Ach so, da endet direkt mal Kapitel 2, ja super. Ey, wenn ich das immer wüsste, dann kann ich das in einen Part tun. Das ist doch echt nervig, ey. Oh ne, ne. Alles klar. Nächstes Kapitel. Auf geht's. Wenn du in der Nähe von Gegnern sprintest, werden sie dich wahrscheinlich bemerken. Ja, das klingt realistisch. So sollte das auch sein. Jetzt haben wir keine Musik mehr, aber er lädt noch, das ist schon mal gut. So, jetzt sind wir hier unten. Ob die Lampe wohl noch geht? Nee, ich hätte nichts drin. Oh, guck mal. Streichhölzer, ein bisschen Leben. Da kann man jetzt schon fast richtig was mit anfangen. Gucken, ob hier noch irgendwas liegt. Oh ja. Guck mal. 1600 schon. Die muss ich auch bald mal ausgeben. Bei der nächsten Möglichkeit. Ist das so? Ich kann schon wieder ein paar Mal nachladen. So. Bisschen Gesundheit. Könnte ich mir natürlich auch mal wiederholen. Zack. So. Hier ist ja nichts dran.
Was auch das für ein Geräusch war. Wo das herkam, weiß ich jetzt auch nicht. Zack. So, mal gucken, was das jetzt hier bringt. Fallen lassen haben die wahrscheinlich eh nichts. Ne, das war klar. Ach, die trudeln da oben immer noch rum. Das geht mir aber ist ein bisschen auf den Sack, dass die da immer noch rumtrudeln. Oh. Ich sehe, dass da jetzt einer kommt, ey. Das wäre nämlich ziemlich arsch, wenn da jetzt einer kommen würde. Ich habe nicht viel Schuss, ey. Mach nicht mal Krach. Das hat jetzt keinen Krach gemacht, da kommt jetzt keiner von denen. So ganz rein zufällig mal aus den Hütten raus. Und will mir auf den Senkel gehen. Krasse Scheiße. Tja, da hängen irgendwelche ab. Oh, guck mal. Das nehmen wir mit. Wahrscheinlich da, aber Blut ist da drin. Wenn ich da jetzt reingehe, geht es wahrscheinlich richtig ab, aber... Ja, wahrscheinlich muss ich da auch sogar rein. Ich hätte den Ball gerne mitnehmen, damit ich immer so eine schöne Nahkampfwaffe. Ja. Flasche nicht nehmen? Zum Werfen oder so? Na komm, die kriegt er bestimmt. Das Bomben entschärfen, Nadel anhalten. Blau Erfolg, rot gleich Fehlschlag. Okay. Ganz toll. Das war irgendwie jetzt echt fail. Danke. Danke. Und das war jetzt echt für den Arsch. Ja, wenigstens das bringt was. Oh ja, das bringt wirklich was. Okay, da ist ein Versteck schon mal. Jetzt habe ich schon wieder wenig Leben, ey. Wow, gerade erst eine Spritze gekriegt. Okay, zusehen, wie ich hier klarkommen, wa? Ich glaube, irgendwie bin ich instant in das richtige Haus gegangen, wo es weitergeht, habe ich so das Gefühl. Ach, guck mal. Sie ist weg. Nehmen wir noch meine Notizen mit.
Okay. Ja, ist ja gut, ich komme ja schon. Zurück. Achso, ich halte halt nicht lang genug, ey. Oh. Mein Kopf. So, Lampe aus hier. Haben Sie etwas vergessen? Ich habe gar nichts vergessen. Ich möchte hier gerne weitermachen, mich weiter verbessern hier. Muss ja lohnen hier jetzt mit 2400, muss ich ja irgendwas Schönes machen können. Aha. Zum Beispiel spontaner Nachkampfschaden. Spritzenwirkung. Okay. Ich weiß nicht, was ich hier machen soll. Eigentlich brauche ich die Pistole nicht wirklich machen hier. Okay, gucken wir erstmal bei Fitness rein hier. Ich glaube, das ist wirklich am besten hier. Ja. So. Das auf jeden Fall. Jetzt habe ich noch 400. Da geht nichts mehr, ne? Mit 400. Ne. Okay. Das ist cool, in der Leben pimpst das automatisch volles Leben. Das ist schon mal schön. Das ist gut zu wissen. So, tun wir mal speichern. Ja. Alles klar. Und weiter geht's. Alter Schwede. Okay. Die rasten direkt aus. Okay. Gut, hier so. Hier wirklich schon rein will, weiß ich noch nicht mehr. Müssen wir mal gucken. Schön, dass hier überall Fallen sind. Mal gucken, ob ich woanders Heimat finde.
Gehen wir zurück nach drüben. Da war ich auch noch nicht fertig, aber dass ich jetzt die Axt gefunden habe, ist schon wieder eine schöne Sache. So, hier war irgendwo eigentlich die Pulle, oder? Aber ich weiß auf die Pulle jetzt. Ich habe jetzt erstmal die Axt. So. Kann ich die Axt gar nicht zuordnen. Das ist aber kacke. Aber okay. Dann ist das so. Wer ist da? Nicht schießen! Ich bin keiner von denen. Aha. Ich bin Warum Doktor. der noch? Marcelo Jiménez. Sie waren vor dem Unfall in dem Krankenwagen, richtig? Ja, wir haben mit Glück überlebt. Haben Sie noch jemanden gesehen? Meinen Patienten Leslie. Ich habe ihn vorlaufen sehen, aber... Aber? Kommen Sie hier lang. Aber bitte leise. Ich will erst checken mit dir. Ah. Sehen Sie selber. Diese Dinger haben mich den ganzen Weg ins Dorf verfolgt. Mich auch. Die sind hier überall. Leslie ging durch dieses Tor. Oh Gott. Stimmt. Es sind zu viele, um sich durchzuschießen. Einer von uns könnte sie weglocken, während der andere das Tor öffnet. Sie sind der mit der Waffe. Wenn Sie meinen. Lass mich jetzt nur erstmal hier alles andere abchecken. Ist der jetzt so schnell runtergekommen? Will er mich verkacken? Ah, abscheuliches Ding. Da ist eine Kurbel auf der Terrasse. Sie müssen sie betätigen, damit ich durch kann. Kein Problem, Chef. Das kann ich machen. Ich weiß auch nicht geschnallt, wie er so schnell weggekommen ist. Hier! Hier! Ja, ich weiß schon, wo du bist. Hey! Da. Hier drüben! Hier geht es lang! Der Alte geht dabei noch drauf. Wenn er das möchte. Kontrollpunkt. Granate. Aua! Ich denke, ich soll die weglocken. Er ist so bescheuert, ey. Ich dachte... Ist doch egal, weil ich dachte... Hier, geh mal in Flammen auf. Dass ich dich wieder mitnehmen kann hier. Zack. Anzünden. Alles klar, weiter geht's. Okay. Schon mal gut, dass der... Jetzt schon auch nochmal 4 Pistolenmunition. Ja, jetzt tun sich hier langsam schon mal wenigstens alles zum Guten wenden. Wir kriegen mehr Munition.
Was haben wir hier? Wie viel sind? 300 nochmal. Hoppla. So, ich an dem vorbeikommen soll, weiß ich noch gar nicht. Noch ein bisschen. Klingt sehr unheimlich. Ich glaube, da gehe ich dann nicht lang. Da setze ich mich lieber mit dem da unten auseinander. Scheiße, ich brauche Deckung. Jetzt bin ich ja trotzdem wieder bei dem da oben. Da wollte ich irgendwie nicht hin zu dem. Nee. Da oben abfinden. Lag irgendwas da. Eine Axt nehmen wir da mit. Auf jeden Fall, die ist dabei. Streichhölzer. Nehmen wir wieder ein paar mit von. Anzünden ist vielleicht nicht so eine kluge Idee. Ich muss eh nach drüben. Okay. Die Falle entschärfen wir erstmal hier. Das, okay. Erstmal jetzt ein bisschen zurechtfinden, ne? Das Spiel packt mich schon ziemlich, ey. So, jetzt habe ich das auch raus hier mit dem Scheiß, wenn man die entschärft. Oh, guck mal. Noch mehr Munition. Streichhölzer. Also. Ja, lauf halt noch langsamer ruhig, ist kein Problem. Der ist auf jeden Fall hier. So geht das. So, gehen wir noch 9 höher. So, ach ja, ich vergesse, wie das Menü geht, aber jetzt weiß ich es ja. Granate. Spritze tun wir erstmal jetzt neben mir. So. Was haben wir denn hier? Streichhölzer. 1000! Jo. Die geht ja nicht kaputt, ne? Doch, die kann man kaputt machen, da ist ein Schlüssel drin. Ach so. Ach. Ich hätte gewusst, hätte ich die davor auch schon ganz stark kaputt gehauen, ey. Scheiße.
ob man dem eine Granate darunter werfen kann. Das interessiert mich ja. Ey, was ist das denn? Dein Ernst? Das ist echt ein Scherz gewesen, ne? Das war echt ein Scherz von dem. War nicht sein Kopf? Krass. Egal, lass ich mir richtig Zeit für. So. Du bist tot. Ob der immer zu mir kommt? Kommt nicht. Das weiß ich, was hier. Oh shit. Bam. Ich möchte erst die Munition aufnehmen, danke. Jetzt versuche ich hier an. Ist klar. So. Mal wie es gleich aussieht jetzt hier. Flasche nehmen wir gerne mit. Haus rein. Der fast geklappt hat, oder gemacht hast. Den Koffer tu ich erstmal aufmachen. Eine Schrotflinte. Na, die nehmen wir doch erstmal mit, ja. Aber auf jeden Fall. Achso, hier kann man rausgehen. 3100. Was? Ich wollte gerade sagen, das ist aber gut. Danke. Scheiße. Warte, krass jetzt.
Aber das muss es sein, ne? Da muss natürlich genau jetzt sein. Jawohl. Du kleine Missgestalt. Hier hast du. Wie schmorst du richtig hin? Okay, natürlich gibt ihr mir auch nichts. Harpunenbolzen. Nehmen wir einfach erstmal mit und gucken, was wir damit anfangen können später. Oh, okay, gut. Mit dem will ich mich aber nicht anfreunden hier. So. Eine Granate. Ist auch mal schön. Okay. Dann kann ich da bestimmt jetzt das Tor wieder aufmachen hier, oder? Jawohl. Nicht? Super. Natürlich nicht. Es muss etwas geben, mit dem man da durchkommt. Eine Kettensäge oder sowas. Oder sowas. Ich hätte ja sonst noch nichts zu tun gehabt. Ganz toll. Kann ich gucken, wie ich in das Haus hier reinkomme, weil da wird die Kettensäge bestimmt drin sein. Der geht doch bestimmt dahin. So, und tot. Eine Spritze gibt er mir auch. Ja, die nehmen wir als Auto, weil mein Leben im Moment gerade so schön gering ist. Quallenarmbrust. Yay. Langsam finden wir auch die coolen Sachen hier. Herzustellen. Okay. Okay. So, haben wir das hier erstmal. Okay. Okay.
Was macht die denn für Geräusche? Zack. Dankeschön. Haben mitgenommen, ja. Gut. Gucken wir jetzt nochmal hier raus, mit dem es abgeht. Okay. Danach dreht er sich wahrscheinlich um und kommt wieder, wa? Ja. Fuck. Wie cool ist die denn? Also das kann auf jeden Fall nicht jeder. Direkt wieder ein Herstellen davon. Also die ist ja richtig geil. Okay. Oh, Schrottplatte, das ist auch eine Sache. Wie haben Sie das so schnell geöffnet? Sie können es gerne selbst probieren. Bitte, die Zeit drängt. Wir müssen Leslie unbedingt finden, bevor ihm irgendetwas zustößt. Komm ich da nicht irgendwie hoch zu dem oder so? Nicht ein Turmband. Nehmen wir es mal. Versuch Nummer 4. Probanden Nummer 4 bis 13. Gehirnströme verringert, aber Synchronisation hergestellt. Probanden sollten allmählich ein geteiltes Bewusstsein erfahren. Bisherige Versuche haben einen rapiden Verfall des Bewusstseins gezeigt. Ihre Gedanken wurden zu einem höchst erlesenen Amalgam aus mentalen Versatzstücken. Ich muss mich selbst mit ihnen verbinden, um den Schrecken zu erleben, bevor er vergeht. Aha. Versuch Nummer 4. Irgendwie aufsammeln. Offensichtlich Probanden nicht, Nummer okay. 4 bis 13. Gehirnströme verringert, aber Synchronisation hergestellt. Probanden sollten allmählich ein geteiltes Bewusstsein erfahren. Bisherige Versuche haben einen rapiden Verfall des Bewusstseins gezeigt. Ihre Gedanken wurden zu einem höchst erlesenen Amalgam aus mentalen Versatzstücken. Ich muss mich selbst mit ihnen verbinden, um den Schrecken zu erleben, bevor er vergeht. Tja, wo wird sie zum Dachboden, ne? Können wir hier liegen lassen. Guck mal, ob er nochmal in den Raum kommt. Alles klar. Tut der Spacko also echt noch leben, wo ich den mit dem Bolzen weggeknallt habe? Du bist Laser tot. Und am Arsch. So.
Auf jeden Fall tot. Kein Streichholz mehr, ist aber irgendwie eher kacke. Okay. Jetzt muss ich mal gucken. Also hier war nichts. Schleichen also noch 2 da rum. 3. Boah, die Waffe ist echt geil, ey. Zeig mal. Und nun? Ach, gar nichts. Ich dachte, der geht hoch. Stillverkoffer. Ach, der macht ganz voll direkt. Ja, cool, cool. Blendbolzen. Aha. Schrank auf der für die Vollarmbrüste cool. Na, die Kettensäge ist bestimmt doch da unten drin. Ich weiß es aber auch nicht. Egal. Ob ich die Kettensäge finde, seht ihr dann im nächsten Part. Bis dann.